Bukelina nyonso popio Yahweh. Papa, nous mission nos sangs de l'homme comme ça madame. Papa na tiki moment oyo bomele katsema boko na yo. Papa to kumisa kiyo to sanjo la kiyo kolo e komi moment oyo yo kikolo la biso. Papa na tiki libota moko na moko. Na tiki bilenge basi pe libali ba papa ba mama. Oyo moko mwalelo yo salaki nzela papa bimakati esika oyo. Papa ezalaki te ko bango ya koteka kosomba. Mais il y a qui va un plus de quelque chose. Nyons les amis qui existent dans le et la parole les amis qui soutenir Nyons. Il y a un maloba de l'ingoyo qu'on a pas dans le nord. S'il y a des vies où les amis déchirées, s'il y a des vies où les amis qui tungi sama, papa tikate maloba na yo, où les amis na bomoy, où les pénétraka, tikate yamo e kota, e pesa lobiko, e kangola, e kata où les amis ba lien. Et briser la chaîne, Seigneur, et pèse la guérison. Papa, tu ici au sang, nous recommandons l'instrument du jour, l'outil que tu as choisi. Dans télémillions, la manigance, manœuvre ya mouini satana. Akokaki jamais kokanga libota na bandako. Mais ba ye kati mesika oyo ye atelemite kolo yo bikata makomito résister ye pe akokima musika na biso. C'est pourquoi je résiste à toute manigance de l'ennemi. Je résiste à tout le plan de l'ennemi. Oyo nyon se fait ko sala ko Disney de ko moko na moko na kangi misala na yango na rendre yango nul et sans effet sala dans le nom de Jésus. Na rendre libre qui n'a pas dans le lot en fait que ba yoka yo comme il se doit. Papa na kumisi yo na sange yo dans le nom de Jésus. Oazali mon conduit, paix mon petit nabiso. Ainsi prier. Gloire et louange à toi Seigneur Jésus-Christ. Gloire et louange. Béni soit le nom, béni soit le nom de Jésus. Béni soit le nom du Seigneur Jésus. Jésus est le Maître, gloire et soit le nom du Seigneur. Béni soit, béni soit le nom, béni soit le nom de Jésus, béni soit le nom du Seigneur Jésus. Jésus est le Normalement, je ne pouvais pas les présenter. Es ist schade, wenn man ihn Mais pour la présenter, zum Beispiel heißt es nur, celui-ci, c'est notre compagnon, frère dans le Seigneur, frère Christian Totila. das ist der Bruder Christian Totila. Il n'est pas présenté, mais pour la présenté. Denn ich stelle ihm hier vor, einer derjenigen, die am Anfang hat. Und aber auch mehr mit dem Pastor Gomez. De temps en temps, il venait aussi pour nous appuyer par construire Moussa Nzambe. Und ab und Quand zu on kam faisait er aussi auch, des premiers pas quand on um für das Gotteswerk avec les veillées, des samedis, des dimanches, il venait. und auch am Wochenende war Il venait, il y a beaucoup plus. und er kam jedes Samedi, Mal. dimanche,
milieu de la semaine, ils venaient. Ob Mitte der Woche oder am Donc, Wochenende. parmi eux, ils contribuent aussi dans le salon de Diejenigen, die das Gotteswerk sehr unterstützen. beaucoup plus, il a voulu beaucoup plus, il a manifesté aussi cette volonté aussi de venir nous visiter. Aber heute hat diese Freude mit Une uns fois gemeinsam zu que ça teilen. a planifié, ça n'a pas vraiment tenu. Denn es kam zur Nous à rendre possible, c'est pourquoi il est parmi nous. aber heute Ailleurs aussi Nabat. Aber kam nicht allein, kommt nicht Moi, allein. peut-être j'aurais des difficultés à représenter Maman. Ich hätte vielleicht Schwierigkeiten vorzustellen. Le frère Maestro, lui, il n'est pas aussi à présenter. Aber unser Maestro, der hat auch Je pense que de l'autre côté aussi, aber ich sehe, dass auch eine Bemerkung hat. Mieux placé pour nous représenter afin que tu sois Vielleicht ist das Je laisse la place à Papa Christian. Ich übergebe das Wort an Papa Christian. Amen. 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 Est-ce que c'est Moïse? Je vais te donner ça de mon corps. Naza n'a sentiment de partager. Und ich habe es ein bisschen geteilt. Partager parce que ça l'économie qui n'a pas la parole. Es gab viele Tage, die es lange her, dass ich euch sehe. Nazali vraiment moi na boyo ya ndaku ba boyo représenter kate. Ich bin ein Kind, den man nicht noch mal vorstellen soll. Parce que mingi bazali awa bazoi ba ate konta nazali kuya bazali na mikemi. Denn viele können sich nicht an mich erinnern. Lelo ba komi mikolo. Aber heute sind sie gewachsen. Lelo ba komi ba compagnie en salle. Und heute unterstützen sie auch den Gotteswerk. Parce que lelo be bazali pour salle le monde. Denn heute auch unterstützen wir gemeinsam. Ya mona ba mboli nzambe na militaire na nzambe ndenge a permettre ngai de mater na liboso na bino mpona koza na ntina na nzambe. Ich preise den Herrn, hier vorne zu stehen, auch das Wort Gottes zu teilen. Ya ba mboli mpe bino nyonso oyo bosi koya parce que na bapona baba kotikali kozangisa nzela ya eglise. Ich segne jeden Einzelnen, der hier anwesend ist. Boni Paul aza koloba apostola na ye ezozwa sens ntango aza komona bato bazwa litongo baza koboko. Der Name Apostel gibt den Sinn bei diejenigen, die der Gemeinde kamen. Azalaki kose glorifie te. Verherrlichte ihn nicht alleine. Ayebi ke soki azali apôtre. Denn er wusste, wenn er Apostel ist, azali apôtre mpona bato bazwa koya kobaba. dann ist er Apostel für diejenigen, die es ihn brauchen. Yango na kose glorifie te mpona te liboso na bino. Ich werde mich nicht selbst verherrlichen, wenn ich vor euch stehe. Aber wenn ich heute das Wort predige, ist es für euch. Denn ich kann nicht zwischen dem Gras reden. Denn man teilt nur zu Menschen. Denn wenn der Herr uns diese Aufgabe gibt, es zu teilen, dann ich bin überzeugt, dass jeder ein gutes Zuhören hat. Der Herr, ich segne den Herrn vom heutigen Tag. Wie der Pastor gesagt hat, ich bin begleitet mit dem Bruder Richie. Und auch einer der Brüder, Papa Fabi Van Kapembe. Und er rief heute früh an, zu was wir gemeinsam mich heute begleitet haben. Und wenn ich über mich sprechen würde, ich möchte nur zusammenfassen. Denn ich habe auch den Anfang machen. Aber es gibt eine Person, der überall ist. Er hat keinen Anfang, kein Ende. Die Bibel sagt von Genesis bis zur Offenbarung. Von Anfang an von Genesis bis Offenbarung. Man hatte nicht über den Vater gesprochen, nicht über die Mutter gesprochen, nicht über den Propheten hier auf der Erde, nur über alleine Jesus Christus. Also der Grund, warum als ich auf Philippa sah, als Nathanael Philipp sah und sagte, komm her, zu sehen, wo Mose die Person geschrieben hat, über die Gebote und auch diesen Propheten. Denn in der Gemeinde, es geht nicht
um den Pastor. Ils ont question à ça. Aber das ist eine Frage Gott. Mais ma famille, on vous entend, ils ont rendu un témoignage. Aber diese Worte legen Zeugnis über mich ab. Dans la Bible, c'est tout le là. Wenn wir über die Bibel sprechen wollen, Madame Kolobela Yesu. rede nur über Jesus Christus. Parce que l'exemple est atteint dans Yesu, c'est le début de la Bible. Denn alle Beispiele bei ihm sind hier viel Tout ça, Bücher. dans 66 livres dans la Bible. Wir haben 66 Bücher in der Bibel. Tout ça, dans baptême et béla. Und es gibt viele Themen, die man besprechen möchte. Voilà le nom de la une portion de la Bible. Und ich möchte auch eine der Wichtigkeiten darüber sprechen. Ich sehe die Person, der halt in der Gemeinde sich halt qualifiziert. Ich verfolge euch auch live. Und heute man hat über den Apostel Paulus gelesen. Über die Biografie seine Mission und auch seine Bekehrung auch. Denn ich könnte etwas dazugeben, dem gewiss Gottes Wille. In Lukas Kapitel 10, Verset 23 à 24. ab dem Vers 23 bis 24. Luc chapitre 10, 23 à 24. Lukas Kapitel 10, Vers 23 bis 24. Nathalie n'a pas compris. Ich lese den Namen des Il se tourna vers les disciples et il leur dit en particulier. Jesus wandte sich an die Jünger und sagte zu ihnen allein: Heureux les yeux qui voient ce que vous voyez. Selig sind die, deren Augen sehen, was ihr seht. Car je vous dis que beaucoup de prophètes et de rois ont désiré voir ce que vous voyez. Ich sage euch, viele Propheten und Könige wollten sehen, was ihr seht, Et ne l'ont pas vu. und haben es nicht gesehen. Entendre ce que vous entendez Und wollten hören, et ne l'ont pas entendu. was ihr hört, und habt. Donc, Jésus m'a dit que si vous avez le temps, Wo Jesus Christus gesagt, und derjenige, der es sieht, der ist erfreut. Derjenige ist erfreut, der es sieht. Und das zu sehen, was ihr auch jetzt seht. Denn die Propheten, Könige wollten genau diesen Moment sehen, aber sie konnten es nicht. Sie wollten über diese Zeit hören, aber sie hörten es nicht. Denn wir leben in der Zeit von der Gnade. Es ist eine Zeit der Gnade und sie aber wenn du diese Zeit nicht, dann kannst du vieles verpassen. Jesus ging im Tempel und die Bibel sagt uns, dass Jesus die Stelle von Jesaja aufnimmt. In Lukas Kapitel 4 und öffnete und las. Aber die Bibel sagt, es wurde diese Stelle geöffnet, wo der Geist Gottes in mir ist. Parce qu'il m'a fait pour proclamer la bonne nouvelle aux captifs, pour délivrer les malades et rendre libres les opprimés et pour annoncer une année de grâce. Die Heil für die und auch für die Freude auch genannt Mais wird. là, quand nous sommes là, Aber was mich immer sehr erstaunt, Banobi attend un livre à prophète Isaïe. ist das hier vom Prophet Jesaja Quand nous faisons un livre à Isaïe 61, wenn wir halt Jesaja 61 lesen, da steht, dass halt Jesus kam über den, an dem Tag von, wann er kommen wird. Aber wie geht es, dass er das gelesen hat, obwohl es nicht ausgeht? Weil er alleine Jesus, denn er ist gekommen für diesen eine Jahr. Denn in dieser Zeit, in der wir leben, denn die Gnade Gottes ist auf uns. Daher, ich bitte jeden Einzelnen, die Gnade Gottes nicht heute begegnet, nehme es nicht als denn es wird eine Zeit geben, wo es sich auch verpassen wird. Daher, die Bibel sagt uns, heute, wenn ihr seine Stimme hört, schließt dein Herz nicht. Jedes Mal, wenn wir in die Gemeinde kommen, Gott bitten möchte, dass wir ein Plus in unser Leben bekommen. Der Apostel Paulus sagt, ja, die Natur lehrt uns. Wie ich gesagt habe, wie wir heute gewählt wurden, letztes Mal kamen, waren sie sehr klein.
Mais les autres comme ma compagnon. Aber heute unterstützen sie uns auch. Mais le monsieur n'a pas dit la terre, le nez dans la zaï, le nez dans la commune. Wenn ich sage, würde ich so stehen, wie ich damals war, Bango va on est denn die würden halt einen großen Sprung machen. machen. Le nez dans le ça au col dans le zone. Denn wie wir auch körperlich auch wachsen, Le nez dans le col dans la manzane de cola. so sollen wir auch in Gottes Werke auch wachsen. Amen. Et ça est vraiment important. Es ist sehr wichtig. Tous les églises qui font la moko allemand. Wir kommen nicht in der Gemeinde nur, weil wir einige Deutsch lernen. Tous les églises qui font la moko, tous les sont au bout d'un temps. Nicht eine Versammlung, weil wir keine anderen Orte hätten. Tous les églises qui font la Sabilamba. Nicht hierzu kommen, um sich einen Modetrend zu Mais zeigen. tous les églises qui font tous ces préparer l'hôpital. Aber um das zu bereiten für das, was wir morgen Yamo Yesu Masabi le mundo azako mona. selig ist derjenige, der es sieht. Bien aimé ozako mona ni. Denn was siehst du? Ozako dara ni. Was schaust du? Odi mundo azako mona. Derjenige, der sieht, Azaka d'assurance. der hat eine Versicherung. Mundo azako mona. Derjenige, der sieht, Bien aimé abanga raté. hat keine Angst. Mundo azako mona. Derjenige, der sieht, Ayebe sika azako chalo kolo. weiß, wo er seinen nächsten Schritt macht. Pourquoi parce que lui je les ali komo. Warum? Weil seine Augen offen sind, auch sehen. Mukolo prophète abimi na tongo na serviteur ne. Eines Tages ein Prophet mit seinen Dienern Makolo fike ba armée abimi ba entouré ba. und die Armee von den Feinden war umgeben von ihm. Serviteur na bani ko baba. Und sein Diener hatte Angst. Pona ni ko azali ko mona ti. Warum? Weil er nicht sah, er konnte nicht sehen. Parce que lui je les ali okaba. Denn seine Augen waren geschlossen. Lorsque le prophète a compris qu'Azaï Bobaba, Aber als der Prophet verstanden hat, dass seine a Angst compris la Nzambe, er betete zu dem Herrn, a fongola Yesu. er soll ihm die Augen öffnen. Ma combien de temps que Miss ne fuma ma dit. Aber als die Bibel sagt, dass seine Augen A öffnen, moni a même moment ne sai ko kampo tout là-bas. er sah eine ganz große Armee, was wirklich sehr mit denen umgeben war. Mais le Dieu que nous prions il a la bisoté. Den Gott, den wir beten, er lässt es sich allein. Azar la biso chaque jour jusqu'à la fin d'âme. Er ist mit uns jeden Tag bis zum Ende des De Tages. même, si la bataille est biso na mukanda na Actes d'abord chapitre 9 bisolé à Paul. Die Geschichte von Apostel Paulus in Apostelgeschichte 9. Paul t'a zo kende na nzela ya Damas. Als Apostel Paulus Richtung Damaskus Quand kam, il a yebe kaza omona. in ihm er konnte sehen, Parce que musala kwa Azaï ko sala. denn das Werk, was er machte, Azaï ko ke combattre ba disciples selon la loi. er war halt ein Christenverfolger. Oh, loi ka bapesa ki yango. Aber das Gebot, das er gegeben Na hat, problème bina ndeke ezalaki na ténèbre. aber es war ins Finsternis. Donc azalaki na kolinda miso na ye, Aber er hatte sich wieder in seine Augen, na ata azali kokende, obwohl er ging, mais miso ezali komona. aber seine Augen waren geschlossen. Na problème bina ndeke sur la route de Damas, Denn auf dem Weg in Damaskus, akutani na mwinda oyo engeli ebomi ye miso. er begegnete den starken Licht vom Himmel, wo er es Oh, gebeten, Paul oyo akanisa ekaza komona, wo er dachte, er würde sehen, akomi aveugle. aber er war blind. Pourquoi? Warum? Parce que akutani na lumière. Weil er begegnete mit dem Licht. Lumière oyo ezali Yesu Masiya. Denn das Licht ist Jesus C'est Christus. oyo akutani na lumière, Derjenige, der mit Jesus Christus begegnet mit Licht, aokoma aveugle. der wird blind sein. Oyo akutani na lumière, Der mit dem Licht begegnet, aokosana vie na yaka. er wird vergessen seine Vergangenheit. Oyo akutani na lumière. Der mit dem Licht Mais begegnet, on veut dire que les choses passées, les choses anciennes sont passées, voici toutes choses qui sont devenues nouvelles. das Alte ist vergangen und das, was neu ist, ist neu. Oyo akutani na lumière à solo. Weil er mit dem Nazo asuro vie na ye ekotikala jamais le même. und sein Leben wird nicht dasselbe bleiben. Amen. Na combien de temps akutani na lumière? Und er begegnet mit dem Licht Lumière yango euti wapi? und die Frage stellt sich, woher kam das Licht? Genèse chapitre 1er, le verset 1er jusqu'à 3 balobi na biso. In Genesis 1 vom ersten Vers bis zum dritten Vers. Au commencement la terre était informe et vide. Am Anfang war die Erde leer. Ezalaki na molili partout. Es war überall eine herrsche Mais Finsternis. molili mosantu ezali kotepatepa likolo na mai. Aber der Geist Gottes schwebte auf dem Wasser. Makomeli na verset 3 boye. Aber die Bibel sagt in Vers 3, Nzambe alobi aber Gott sprach, que la lumière soit es soll Licht sein. et la lumière refuse. Und das Licht wurde auch da. Lumière oyo Nzambe alobi ebima. Das Licht, was Gott sagte, Lumière yango ebimi kaka kati na ye moko. und das war nur aus ihm, es stammt nur aus ihm. Angels ont confirmé biso lobi na biso boye. Aber was uns bei Sterne Makambo oyo toza kote ya bino. das, was sie das von euch Oyo lernen, toye koloba na bino lelo. was wir euch auch heute auch Et lernen, Nzambe azali lumière. denn Gott ist Licht Et que kati na Nzambe und das in Gott molili ezali te. ist keine Finsternis. Yesu oyo akutana na Nzambe Derjenige, der mit Gott aza begegnet, kokutana na lumière kwa. begegnet sich auch mit diesem Mais Licht. bakomi ozotalisa na boye. Aber die Bibel sagt gleich,
Dans la Genèse, You know, in this Genesis, le chapitre 1er, 14e à 16e verset, also erste Kapitel vom Vers 14 bis 16, voilà comme il a 3e jour. da sind wir schon im dritten Tag, Nzamba alobi boye, wo Gott sprach, a créé corps moko pour la lumière. hat für diese Zeit für das Licht, Asali nzoto pour la lumière. hat halt den Körper für dieses Licht getan. Asali lumière au premier jour. Und das Licht vom ersten A Tag, continué à voir encore wana. tut es in diesem Körper da. Avec corps wana soleil. Und nannte es Sonne. Mais après si soleil mitindo boye. Und gab Sonne die Aufgabe, Alobi na partir à le soleil. ab heute du Sonne, Au comme président. denn du bist der Präsident. Donc dès que vous allez au soleil, ça va présider les jours. Und die Sonne zeigt den Tag. Parce que Nzamba a donné le soleil à présider les jours. Denn Gott hat irgendwie auch gegeben. Donc le soleil quand vous allez colorer là, Denn die Sonne, die du heute n'est hast, autre que Seigneur Jésus-Christ. es ist nur der immer lang ist Parce que Christus. Azali est le soleil de la justice. Denn er ist die Sonne der Gerechtigkeit. Voilà pourquoi on dit que du début jusqu'à la fin, il n'y a que question de Jésus-Christ. Denn wie gesagt, von Anfang bis Ende wird nur über Jesus gesprochen. Na Eva peut colorer. In Hebräer wird man sagen, Tu n'as voulu ni sacrifice ni holocauste. aber nie den Opfergabe. Voici, je viens dans les rouleaux du livre. Aber jetzt komme ich mit den Schriftrollen. Il est question de moi. Aber die hat in mir gekommen. Bien, mais la question, vous dites la question à ça. Es ist nicht die Frage, eine Frage des Menschen. Quand Paul a soutenu la lumière, Als Paulus mit dem Licht begegnete ma commune a commis aveugle. und es sagt, dass er blind war. A commis sous commande. Er konnte nicht mehr sehen. Mais tout dans la mort, tout dans quelque chose. Actes des apôtres chapitre 9. In Apostelgeschichte 9. Actes des apôtres chapitre 9. In Apostelgeschichte Kapitel 9. À partir du premier verset, Man hatte uns ab dem ersten Vers darüber gelesen. à partir du 6e verset. Ich beginne ab dem 6. Vers. Tremblant et saisi d'effroi, il dit Seigneur, que veux-tu que je fasse? Le Seigneur lui dit lève-toi, entre dans la ville et on te dira ce que tu dois faire. Les hommes qui l'accompagnaient demeuraient stupéfaits. Il entendait bien la voix, mais il ne voyait personne. Saoul s'éleva de la terre et quoique ses yeux soient ouverts,